Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie Macaroni mit Sahnesoße und Käse überbacken. Ja, ich brauche für die Macaroni erstmal jetzt 500 Gramm habe ich jetzt hier Macaroni genommen und dann habe ich die Käse 200 Gramm, dann habe ich Prise schwarze Pfeffer, die 1 Teelöffel, Petersilie genommen, 1 Teelöffel Salz, so 70 bis 80 Gramm Butter und so 40, 50 Gramm habe ich Mehl genommen. Da ein bisschen Parmesankäse. Dann habe ich jetzt hier 300 bis 400 Milliliter Milch und 200 Milliliter habe ich Sahne. Ja? Erstmal kochen wir jetzt Macaroni. Da habe ich erst die andere Seite, die Kochtopf mit der Wasser, so ungefähr 300 Milliliter, 3 Liter sagen wir. Und erstmal die weich kochen. So, der Wasser kocht, also die Salz rein und dann die ganze Pakete Macaroni. Also circa 10 bis 12 Minuten, weil es ein bisschen hart, ne? Also die Macaroni ist ein bisschen dauert. Ja. So, dann nehmen wir einmal rühren und abwarten. Ist exakt 10 Minuten habe ich gekocht. Das ist sehr gut geworden, also da ist die jetzt ganz weich. Also ganz weich kann man nichts kochen, weil die muss in Backofen. Ja, dann ist okay. Ja, dann machen wir jetzt hier die Kochplatte ein bisschen kleiner, weil nachher machen wir Soße. So, die muss die weg. So, diese Seite habe ich jetzt hier die andere Pfanne. Da muss man jetzt der Butter reintun. Ja. So, jetzt. Wenn die Butter schmilzt, dann kann man jetzt der Mehl reintun. Der Butter schmilzt, da kann der Mehl reintun. Ja, der Mehl muss ja jetzt so weiter rühren, bis der so ein bisschen braun oder so ein bisschen so, der muss ja auch nicht so Klimpchen haben. Ja, jetzt kann sie jetzt Milch reingeben. Ja. Kann sie dir Sahne zugeben. Ja.
Eine Petersilie. So, ein bisschen Parmesankäse. Ja, wenn Sie ja so einen Teelöffel oder so, Esslöffel meine ich. So. Ja, da sieht er ein bisschen jetzt so aus. Ja, da kann man jetzt gleich, also klein bisschen, also die Pfeffer, wenn Sie jetzt wollen, so klein bisschen. Also wenn Sie jetzt ein bisschen scharf wollen, dann kann Sie jetzt so die rein tun, also die halbe Teelöffel. Ja. Dann kann Sie jetzt die Macaroni reingeben. Kann Sie Kochplatte zumachen. Ja. So. Also ein bisschen Soße also lassen, weil die in der also Ofen muss ja auch also die 10 bis 12 Minuten kochen. Und dann, also der Ofen muss ja jetzt vor 10 Minuten auf 200 Grad hitzen anmachen, also vorher schon. Auch die, also Umluft. So, das ist gut. Wenn Sie meinen, dass Soße ist ein bisschen wenig, dann kann Sie jetzt die Sahne zugeben. Das ist kein Problem. Also die Sahne kann Sie ein bisschen, also so, da kocht der dann, ne? Also ist kein Problem. So. Dann habe ich jetzt hier auf Backblech habe ich genommen und dann die Sahne oben, der Käse. So. So, das ist fertig. Also jetzt stecken wir in den Ofen. Ja, das ist für 10 bis 12 Minuten wir in den Ofen getan. Dann gucken wir nach. So, Freunde, Entschuldigung, ich habe jetzt Kamera also nicht angemacht und nicht von Ofen, also irgendwas, also die zeigen konnte. Nochmal Entschuldigung, haben wir jetzt halbe gegessen und dann merke ich, also da ist, die Kamera ist ja nichts, also an war. So, dann ist er jetzt sehr gut geworden, also das ist sehr gut, kann du jetzt selber gucken. Das ist so, also wenn Sie wirklich meine Channel gefällt, dann kann Sie bei mir also abonnieren und weiterteilen und bis nächste Recipe auf Wiederhören. Dankeschön und guten Appetit.